Hahahaha Hahaha Joachim Joachim Oblig haben wir genug was vor Hahaha Da vorne kann man aufwöhlen Hahaha Fieh nicht so weit Ah ne danke Ich trink kein Alkohol Alter ich fress jetzt Ich glaub nicht, was... Das ist wirklich nicht das. Aber trink! Gib den hübschen Damen! Danke! Trink doch eins! Ich war doch mal ein Kumpel, der holt Wasser. Danke! Nee, danke! Oh, was Gesundes, Mann! Gibt's ja gar nicht! Was Gesundes auf deinem Grund! Wieso riechst du kein Album, oder? Ja! Sieben Jahre! Ich hätte es runterfallen können! Danke! Du bist ein Rad-Brenner! Ja! Mach mal voll! Und? Sprich mal! Stich drauf! Wie geil! Danke für das ein! War lecker! Ja! Ja! Da hab ich kein Wasser mehr! Mann! Ey! Ich hätte ein Cola an die! Waaah! Ja, lecker! War lecker! Mit guter Aktion! Ja! Vor allem! Ich wollte gerade in Britain, wo ich da rufe! Danke! Ja! Stimmt's! Ja! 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 Viel Spaß noch! Viel Spaß noch! Sie auch beim Rasen sprengt! Ja! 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 Es gibt ja auch verschiedene Einstellungen bei so einem... Einmal... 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 Nein! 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 Geiles Gegenwind, dann geht alles mit für sich. Das soll gehen. Ich bin 50. Aber, anders werden wir natürlich ausgehen. Das soll ich gehen. Das schärkt wohl. Haben wir kein Schild oder sowas.